So, da will ich gar nicht mehr hier lang rum warten. Die Musik ist sehr treibend. Wir wollen ins Ragnarok. Und da ist auch der Mike, der Burmeister. Wie geht's? Wie steht's? Oh, jetzt habe ich ja auch so aus Versehen die Dings aktiviert. Moment, ich gehe da sofort rein. Ich muss hier nur ganz kurz was machen. Wie geht's denn dir, Mr. Mike? Du warst ja eben schon bei Sinking City dabei, ne? Da habe ich keine Zeit gehabt. Haben die das denn durchgespielt mittlerweile? Kannst du mir mal sagen. So, und wir gehen jetzt hier mal rein. So, Steuerung habe ich glaube ich noch drauf. Gucken wir uns mal diesen Club an, wollte ich gerade sagen. Und der geht gar nicht auf. Noch nicht, aber schon bald. Eigentlich dürfen sie nicht mehr so weit weg sein. Ach, guck. Ach, guck, der geheime Gang an der Seite. Ich weiß nicht, wie ich den getroffen habe, aber ich nehme es. Ich nehme es dankend an. Ich hoffe, die Bildqualität ist heute ein bisschen besser. Gestern fand ich die Qualität dann im Nachhinein ziemlich kacke. Given the setting, I was surprised to find that somebody had been passing time reading. The paperback was entitled, The Age of Murder and Storm. The blurb on the back mentioned Norse mythos and Ragnarok, the end of a Viking world with a terrible winter that covered the earth in ice, when vile crimes were rampant and all humanity lost. I could see how somebody impressionable might get it into their head that we were at the end of time. I was also beginning to see what the nightclub and its owner were all about. Books on the occult had been piled on the table.
Holy shit, ich war The gar room nicht zu was hören. stacked with light reading, such as Necronomicon, Witchcraft, and Paradise Lost. Old exotic titles like Malleus Maleficarum and De Umbrarum Reini Novum Portus. Books with pentagrams on their covers, all dealing with the occult and the infernal, lying between stacks of horror videos and a couple of Ouija boards. The only thing I could take seriously was the thought of Lupino taking it seriously. He had been spending a lot of time getting intimate with the guy downstairs. Ja, jetzt geht's hier ins Okkulte plötzlich rein. Und das habe ich auch gleich, es kommt glaube ich gleich ein Level, das ist auch ein bisschen gruselig. Und da habe ich noch eine Anekdote zu erzählen, gleich, die auch gruselig ist. Und danke, ich war gerade leider nicht zu hören. Du meinst ja eben, dass das Bild gut ist. Da, danke, das wegen dem Feedback. Ich habe mich gerade irgendwie stumm geschaltet, dummerweise. Man steckt leider nicht immer drin mit dem Bild. Manchmal sieht es gut aus, manchmal nicht. Ui. Was höre ich denn da? Ist das eine Taube? Wahrscheinlich, ne? Das hört sich ja lustig an. Boah, und irgendwas rumpelt hier. Das ist ja auch schon gruselig, ey, von der Soundkulisse her gerade. Obwohl ich nicht sicher bin, ob das ein Soundbug ist, aber das ist ja egal. Boah, durch die Falltür. Habe ich das erwischt? Ich nehme die ganze Zeit die Shotgun, weil ich die Shotgun so geil finde, aber... Okay, ich gehe jetzt erstmal hoch, ne? Das ist zwar nach unten gefallen. Damit es später nicht irgendwelche bösen Überraschungen gibt. Oder muss ich sogar nach oben? Ich muss nach oben, wa? Ah, hier wieder richtig schönes Winter Wonderland. Ich wünschte, so ein Wetter hätten wir zu zu Weihnachten. Okay, ich sehe schon wieder schwarz hier mit der Steuerung. Holy shit, muss ich hier lang? Da kann ich auch raus, ja? Oh fuck. Oh. Ist mit dem Controller nicht so leicht. Das Spiel ist eher für den PC ausgelegt. Ah, geschafft. Wo ich mir gar nicht sicher bin, ob das hier überhaupt Sinn macht, was ich hier gerade mache. Ich konnte ja noch nach unten gehen. Ach, das ist auch kompletter Quatsch hier gerade. Ist hier überhaupt irgendwo noch eine Tür? Ja, tatsächlich.
Wunderbärchen. Trotzdem wieder die Shotgun. Fuck. Der hat mich gut mit erwischt, leider. Ich hoffe, da hinten sind 4. Oh, fuck. Geil. Aber diese Zeitlupen waren schon immer geil. Gibt's ja auch in jedem Teil, ne? Mit dem, dass der letzte Gegner im Raum, glaube ich, zeitlupenmäßig runterfällt. Jawohl, 4 Painkiller. Fuck! Ah. Mist. Doof. Ich habe gedacht, die erwische ich beide. Okay, wo sind wir jetzt hier? Hinter einer Bühne oder auf einer Bühne? Da ist ein Schlagzeug. Ja, wie gesagt, ich habe das damals irgendwann mal, ist schon ewig her, durchgespielt. Ich kann mich hier nicht mehr daran erinnern. An so die Einzelheiten. Ein geiles Detail. Wie gesagt, die Steuerung ist ein bisschen... Ey, ich wette mit dir, wenn man es richtig... Wenn man das einen geilen Remix rausbauen könnte. Vielleicht noch mit den Schüssen und den Schreien der Gegner so ein bisschen. Kann man da bestimmt geile Musik draus machen. Oder zumindest irgendwas, was sich irgendwer anhören würde. Sagen wir es mal so. Ach, guck mal, jetzt haben wir ja schon unser erstes Schieberätsel. Gucken wir mal, ob wir hier... Achso. Das war noch nicht richtig. Ich hab gedacht, die kann man durch. Da könnte er sich bestimmt durchquetschen. Ah. Versuchen wir das mal. Das sieht doch schon nicht so schlecht aus. Ich finde, die Granaten hören sich irgendwie geil an, wie die so an der Wand abprallen. Ich bin aber eigentlich mal aufs Remake gespannt. Kommt ja ein Remake, haben sie ja schon angekündigt. Wie sich das steuern wird, und ich hoffe, man kann auch ein bisschen langsamer gehen und nicht nur rennen. Allein für die Atmosphäre. Oh je, jetzt wird's gleich gruselig. The backstage area led to Lupino's inner sanctum. The hot air inside was like an invisible wall, thick with incense and something else, a sickly sweet smell that made you gag. This was the rotten core of the Big Apple. Lupino lurked somewhere ahead, like a spider at the center of his web, waiting. The vapors in the air started to make my head swim. Torn pieces of a letter lay scattered on the sofa.
Punchinello had threatened Lupino in writing. The note had been torn to pieces, bloody fingerprints all over them. Don't want you to think that one of my boys is not playing with a full deck. Shape up, Jack. We are running a business here. I'd hate to send the trio to strong-arm you. The trio were the Don's notorious henchmen. It was obvious that Lupino hadn't been intimidated by the threat. Ja, wie gesagt, also ich finde das hier echt tatsächlich ein bisschen gruselig. Lupino's notes covered the table. Jack Lupino was crazy, all right. The table was scattered with notes of demented arcane nonsense written in rusty blood. A mishmash list of demons, devils, and dark gods evoked. Beelzebub, Asmodeus, Baphomet, Lucifer, Loki, Cthulhu, Lilith, Hela, blood given Cthulhu. to you all. Eben war ja auch schon das Necronomicon, Deal. Your soul for power was and erwähnt fortune. wurde. Just sign on the dotted line with your blood. Guck mal, erst Sinking City, jetzt Max Payne. Voll Lupino's notebook lay on the pedestal. im Cthulhu-Mythos alles. Jack Lupino was crazy, all right. Mythic wolves, let loose to devour the sun and the moon. Lupino is the wolf. I'm Mr. Beast, the big bad Fenris wolf. I'm the end of the world man, wearing the flesh of fallen angels. After Y2K, the end of the world had become a cliche. But who was I to talk? A brooding underdog avenger alone against an empire of evil, out to right a grave injustice. Everything was subjective. There were only personal apocalypses. Nothing is a cliche when it's happening to you. The flesh of fallen angels! Come to me all! Astaroth, Beelzebub, Asmodeus, Baphomet, Lucifer, Loki, Satan, Cthulhu, Lilith, Hela! Blood to you all! Secret living under the skin of reality. I've seen it. The corruption of flesh. I'm the wolf, yeah! I am the wolf! It's close. It's coming. You have come. A witness to the end of time. It's now! I will rise to her side! I don't need the words! I'm beyond the words! Hey! Nein! Guck mal, er tanzt. Ja, nein. Wo kam das denn plötzlich her? Boah, und warum bin ich denn wirklich mit einem Molotow-Cocktail tot? Das ist ja... This was the rotten core of the Big Apple. Lupino lurked somewhere ahead, like a spider at the center of his web. Wer stirbt denn wegen einem Molotow-Cocktail? The vapors in the air started to make my head swim. Torn pieces of a letter lay Muss ich scattered alles on the lesen, nee, sofa. ne? Gibt ja auch keine Achievements oder sowas. The flesh of fallen angels! Come to me all! Astaroth, Beelzebub, Asmodeus, Baphomet, Lucifer, Loki, Satan, Cthulhu, Lilith, Hela! Blood to you all! Secret living under the skin of reality. I've seen it. The corruption of flesh. Oh! I'm the wolf, yeah! I am the wolf! It's close. It's coming. You have come. A witness to the end. So, jetzt müssen wir das hier irgendwie besser schaffen. It's now! I will rise to her side! I don't need the words! I'm beyond the words!
Holy fuck. Weg mit euch. Oh, da oben ist noch einer. Nicht, dass ich hier plötzlich wieder verbrenne. So, wer von wo jetzt schon wieder? Ja, kommt da plötzlich die Falte runtergesploppelt. Meine Herren, wie viel kommen denn da noch? Jawohl. Oh je. I had known there'd have to be a catch in it somewhere, and this one was the Empire State Building of catches. Lupino was pumped up and dying to go 15 rounds with a mutant alligator. And then he started this spooky monkey talk, straight from a bad dream. Mine. I have tasted the flesh of fallen angels. I've tasted the devil's green blood. It runs in my veins. I've seen beyond the world of skin, the architecture of blood and bow and arrow. Death is coming! She is coming, and hell follows with her. This is the twilight winter. I am ready to be her son. Her time is now, and all who stand in her way must die. Ich glaube, der ist verrückt. Die! You'll die! You'll die! Now! All die! Alter, wie viel hält der aus? Okay, ich dachte, er hat mich getroffen. Boah, ich war schon panisch, ey. Oh, es gibt tatsächlich eine Trophäe. When Lupino finally went down, I wanted to make real sure he'd stay that way. V was a bad monster. Turned them into friggin' zombie demons from outer space. I think he's dead already. Huh? And that's when it happened. But dead or not, you've got the wrong guy. In stepped this knockout femme fatale holding a gun to my face. I returned the favor. Lisa Punchinello. Lisa Punchinello was the Don's wife. Mona Sachs. Lisa's evil twin. Your safety's off, evil twin. You might hurt someone with that gun of yours. Lisa's the damsel in distress. I'm the professional. I'd blow you away without batting an eye. Sure, and you can check out my credentials splattered all over this joint. Jack couldn't have framed you. Not the state he was in. We're after the same slime bag. Angelo Punchinello's the one who murdered your friend and framed you with it. You know this for a fact. I've got my sources. I don't have a clue these days. I just shoot them as they come. Who put a contract on the Archfiend? This one's mine. I hate the guts of that sadistic wife-beater. Why not pool our bullets for this one? I thought you'd never ask. My finger was starting to twitch. How do you like your whiskey? I'm easy, as long as you don't try to slip me a Mickey. You're a real angel, Max. It was good stuff. Tasted sweet as honey going down. Nothing personal. Can't risk you going berserk and getting Lisa killed.
The nightmare was always the same. Violent shapes moving in darkness, old and ugly. The killer's mad laughter was a riddle filled with wicked innuendo. Ah ja, Somewhere, dieser the Albtraum. baby was crying. Ich habe echt schon ein bisschen Angst gehabt vor diesem Albtraum, den zu spielen, gerade wegen dem Baby. Weil mir so Baby-Kinder-Sachen, seit ich selber ein Kind habe, also finde ich sowas viel schlimmer als früher. Und auch, weil es schwer ist zu spielen, glaube ich. Also wenn ich mich richtig erinnere, gibt es auch so Balancierakte. No, please, Max. Why? I didn't mean to. I'm sorry. Oh Gott, dieses Babyschreien, ne? Aber es ist doch nicht das, was ich dachte. Es gibt nämlich, glaube ich, dann noch ein anderes Mal so ein Labyrinth-Ding. Und da muss man dann balancieren. Gott, das ist einfach nur schrecklich. Oh, ich versuche ganz dem Sound zu folgen. Und jetzt ist tatsächlich meine Tochter über Babyfon gerade wirklich und macht komische, nicht komische Geräusche, aber macht auch Geräusche. So, und ich bin wieder am Anfang. Na, wunderfein. Okay, Moment, dann scheiße ich jetzt mal auf die Geräusche und werde das mal einfach nur als Labyrinth sehen. Wie jeder weiß, eigentlich muss man sich nur an einer Wand halten. Und das verschafft einem in jedem Labyrinth schon mal so einen Vorteil. Wenn man das richtig macht. Und wenn man halt Glück hat und es nicht so komische Inseln gibt. Also wenn es Inseln gibt, wo man dann immer im Kreis läuft, das wäre natürlich doof. Should have known it when we found you snoring next to Lupino's corpse. A comedian, huh? Hello, Mr. Pictures Cliff. were filled with good old times. Okay, wenn meine Tochter jetzt wirklich aufwacht, dann muss ich hier gleich Pause machen kurz. Ich glaube, sie träumt nur. Aber wie passen... Ach, genau, das hier meine ich. Fuck. Aber ich fand das auch schon wirklich creepy. Captain Baseball Backboard is my favorite. Ich glaube, hier kann ich runterfallen. Ja. Oh nein. Ah, zum Glück fange ich hier wieder an. Boah, ist das schrecklicher Sound, ey. Oh, springe ich darüber? Because this is a nightmare.
hieran kann ich mich nicht dran erinnern. Und das ist auch allein schon von der Steuerung her richtig kacke. Dann hat man die ganze Zeit das Baby im Ohr, was auch schrecklich ist. Scheiße, ich muss hier echt rüberspringen. Und man kann hier runterfallen. Also es sind gerade gleich 3 Sachen auf einmal. Oh je, ey. Warum hat der auch so eine tragische Vergangenheit, der Junge? Alter, dieses Baby, ne? Schreien, ich finde das richtig schlimm. It's a labyrinth. Nein! Labyrinth. Was ist das? Das so? Oh nein! Ich war doch drüber. Alter, wenn die Steuerung nur ansatzweise gut wäre. Oh, keine Chance, ey. Warum denn? Oh Gott. Alter, es ist so zum Kotzen, ne? Ich verstehe nicht. Wieso gibt es überhaupt sowas? Oh. She's asleep, so I hope she's doing good. Alter, jetzt fall hier nicht schon wieder runter. So, ich glaube, ich muss nämlich nur darüber. Oh, fuck, ey. Auf jeden Fall, was ich noch erzählen wollte, als ich das hier nämlich damals gespielt habe, ist wirklich was Gruseliges passiert. Und ich fand das auch gruselig. Aber ich finde es immer noch unangenehm, echt tatsächlich sehr unangenehm, hier rumzulaufen. Und zwar habe ich damals ab und zu mal so ein paar Spiele, die ich gezockt habe, halt auch aufgenommen. Also jetzt nicht, sah schon sehr so aus, ne, Victor? Boah, dass das echt gestorben ist, das Baby, ne? Ich finde das schlimm hier, wirklich. Das ist einfach richtig creepy. Auf jeden Fall habe ich dann Videospiele aufgenommen, auch manchmal, die ich gespielt habe. Shoot them full of holes, blow them to bits, vaporize them, disintegrate them. No matter what you do, they'll still be back. Aber halt noch nicht irgendwie am PC oder so, sondern halt damals noch mit einer VHS. Also mit so einem Videorekorder. Ich habe halt dann die Konsole da angeschlossen. Moment, jetzt gucken wir uns das hier erstmal an. Michelle was working part-time in the district attorney's office. Her diary was open on today's entry. Her handwriting all pretty curves. An army dossier found its way to my desk yesterday. Valhalla? Isn't that a Norse myth? Something about Vikings? I tried to tell Max about it, but he was busy, that cute frown on his brow. Guess it's nothing, just a mix-up at the courier service. From now on, I would always find time for her. It was a hollow promise. Too little, too late. Lay on the table. Auf jeden Fall, und dann habe ich auch das hier aufgenommen. Max, no, please, Max. Why? I didn't mean to. I'm sorry. Ach, ist er jetzt in seinem Albtraum, ist er jetzt der Mörder? You killed her! Nothing like that ever happens in the real world. Ich glaube, jetzt kommt auf jeden Fall nochmal eine Albtraumsequenz später. Habe ich, glaube ich, so in Erinnerung. I woke up in a bad dream. My head felt 2 sizes too small for my brain. Max Payne, I envy your name. And the killer was smiling. Pleased to meet you. I'm Frankie the Bat Niagara. Niagara, as in you cry a lot? He had a baseball bat and I was tied to a chair. Pissing him off was the smart thing to do.
Nothing wrong with a little laugh now and then. Take me, for example. I love to watch cartoons. Cartoon violence is a fascinating thing. Let's take a break. I need to take a leak and maybe grab a cold one at the bar. Don't worry. I'll be back to finish this off. And then, it's checkout time. You play, you pay, you bastard. He swaggered out, and the door clanged shut behind him, locks clicking into place. Everyone makes mistakes. Mine hadn't been to crack jokes about the goon with the bat. He'd have cracked my skull regardless. It hadn't even been to trust a girl with a gun. I had blindly gone after the first bad guy on my hit list when I should have been aiming further up the ladder, at the head of the Punchinello family. I couldn't bring myself to be pissed at Mona. Guess I had a soft spot for a pretty face. But when somebody decides to play baseball with your head, you tend to get sore. They had dragged me back to the basement of Lupino's hotel. I was beaten, bruised, and blue. I felt like the chair I had broken to get free. Yeah, clip. Yeah, now that I think about it, Sticky with my own blood. has some Punisher similarities. Okay, ich bin fast tot. Was ich noch erzählen wollte. I'd be no match for Frankie's men. I'd Auf have jeden to play hide Fall and seek with them. habe ich damals manchmal Spiele aufgenommen, die ich gezockt habe auf VHS. Ich weiß gar nicht warum. Habe ich halt gemacht und dann wollte ich es später nochmal angucken oder so. GTA 3 und so damals. Auf jeden Fall halt auch Max Payne. Und es war halt so eine VHS-Kassette. Und dann habe ich ganz normal gespielt, halt geballert und so, ne, was wir halt alles auch eben schon gesehen haben. Und genau bei der Stelle, wo dann dieser Albtraum angefangen hat, den ich halt damals auch echt gruselig fand, da war die VHS voll komische Krisselfehler gehabt.